Einfach sharen. Familie, Oma, Opa. Vielleicht sind die interessiert an einer R1, an einem Video. Wer weiß es. Ein Kollege meinte einfach, Bruder, wheel die doch einfach, wenn du Bock drauf hast. Wheel die doch. Digga, nein, ich kann die nicht mal fahren. Wie soll ich die wheelen, hä? Du Socke voll Popcorn, Alter. Was ist das denn hier? So, heute starten wir das Video mal ein wenig anders. Und zwar sind wir heute, wie der Titel schon sagt, mit einer R1 unterwegs. Und Junge, ich bin in meinem Leben noch nie Sportler gefahren, das ist so krass. Wir machen jetzt erstmal einen First Look. Okay, let's go. Ping, bang, boom. R1 von 2006, 176 PS, glaube ich. Junge, das Ding ist ein Brecher, Alter. 27.000 hat sie gelaufen. Dafür steht die noch einigermaßen gut da, würde ich sagen, für das Alter. Klar, jetzt gerade ein bisschen dreckig und so, dies, das. Aber ich habe auch schon ein bisschen aufgenommen, als ich sie abgeholt habe. Das werde ich euch natürlich auch einblenden. Das war geisteskrank. Für mich das erste Mal Sportler fahren. Ach du Scheiße, Junge. Ich sitze jetzt zum ersten Mal gerade auf einer Sportler und dann direkt auf einer R1, Junge. Ach du Scheiße, ist die giftig am Gas. Ach du Scheiße. Boah, Junge, die Kupplung ist auch krass. Oh, das ist ja ein komplett anderes Fahren. Wie fährt man denn so ein Ding? Hä? Hä? Was? Ich schwöre euch, das ist keine gespielte Reaktion. Ich bin noch nie in meinem Leben Sportler gefahren. Das ist gerade so krass für mich. Boah, ich weiß nicht, ob ich mich traue. Ist das krass? Ich würde jetzt lieber auf der sitzen. Scheiße! Das Ding macht mir ein bisschen Angst. Junge, diese Abgasanlage ist Standard. Und das Ding ist so geil. Also das macht so geilen Sound, das ist so krank, Alter. Ansonsten, Bremse wurde verstärkt, soweit ich weiß. Wir haben kein ABS. Sitzposition ist für mich total ungewohnt, das ist richtig krass. Aber ich würde sagen, wir gehen jetzt einfach mal in den Ride. Also ich sage euch jetzt schon, ich habe Todesrespekt vor der Karre. Allein das erste Anfahren für mich war schon ein kleiner Erschrecker, ey. Wie wenig man da am Gas drehen muss. Junge, der Ständer ist so klein. Warum ist der so klein? That's what she said. So, sie ist nicht mehr ganz kalt. Ich bin schon ein kleines Stück gefahren. Aber trotzdem. Der Sound ist Babuschka, würde ich sagen. So, jetzt erstmal hier schön auf dem Parkplatz auf die Fresse legen. Es sieht halt auch todeslost aus, weil ich hier mit meinem Crosshelm und meiner kompletten Stoffausstattung unterwegs bin. Mit meiner FML-Stoffkombi. Das ist halt schon ein bisschen lost. Sind wir mal ganz ehrlich. Ich habe auch das Gefühl, so eine Karre kannst du nicht langsam fahren. Ist nicht möglich. Ich kann das nicht, also ich kann nicht verstehen, wie man sowas freiwillig fahren will. Ich kann auch nicht verstehen, wie man sowas als Anfänger sich holen kann. Ich finde, meine 75 PS auf der SMCR reichen dicke aus. Aber naja, das muss natürlich jeder für sich selber wissen, ne? So, da ich noch nie richtig Sportler gefahren bin, sind Kurvenfahren für mich mit dem Ding auch ist eine Herausforderung. Ich habe mir ein paar Tipps geholt von ein paar Leuten, die schon Sportler gefahren sind und so. Es hat sich jetzt schon ein bisschen verbessert zum ersten Mal, als ich unterwegs war, aber diese Sitzposition ist für mich halt komplett geisteskrank, sage ich euch ehrlich. Mit dem Ding brauchst du dir nie Gedanken machen, ob du ein Auto überholen kannst. Nie! Autobahn 300, egal. Mach halt einfach. So Jalla-mäßig. Also so, wenn man so entspannt fährt, bisschen Cruiser-mäßig auf cool die eine Hand so runter, wie das die Sportler halt immer so machen, dann kannst du die auch lässig fahren, gar kein Thema so, ne? Aber, Junge, versucht mal damit schnell an der Ampel anzufahren. Ich flipp das Ding sofort. Ich habe dafür kein Feigengefühl, sage ich euch ehrlich. Das ist eine ganz, ganz wilde Nummer. Ich finde es übrigens auch sehr geil, dass ich jetzt hier auf einmal irgendwie der Bike-Tester geworden bin. Das war eigentlich nie mein Plan. Und auf einmal gibt mir jeder sein scheiß Bike und ich soll das testen. Warum? Also ich find's geil. Ich find's super cool, einfach mal verschiedene Bikes zu fahren. Aber irgendwie ist es halt auch ein bisschen weird.
Vor allen Dingen jetzt halt mit meinen Klamotten, ne? Guck mich an, ich sitze hier in Stoffklamotten mit meinem fucking Crosshelm auf einer scheiß 2006er R1, Junge, mit 180 PS. Das kannst du keinem erzählen, ehrlich nicht. Das ist so krass. Ich weiß auch nicht, ob ich nachher mit dem Enduro-Helm auf die Autobahn will. Ich habe viele Videos gesehen, wo Leute dann so den Kopf nach oben gezogen bekommen haben durch den Wind. Du musst halt wirklich die ganze Zeit Kopf runterfahren, sonst geht's nicht. Wenn da einmal ein Windstoß kommt, bist du direkt weg. Oder ich muss halt den Schirm abschrauben, das geht auch. Aber Junge, Junge. Eigentlich müssen wir schon einmal Topspeed nicht. Ich werde nicht mit 300 über die Bahn fliegen, so bescheuert bin ich nicht. Aber wir müssen schon einmal Knallgas geben auf der Bahn, oder? Das muss schon einmal sein fürs Video. Junge, warum fährst du hier 40? Hier ist 70. Hä? Oh ja, natürlich willst du auch da lang. Oh Mann, ey. Also nicht, dass ich nicht wüsste, in welchem Gang ich bin, aber eine Ganganzeige wäre schon irgendwie auch cool, sag ich euch, wie es ist. Oh Junge, er ist halt auch schon so ein Rentner, Alter. Es ist so krass. Ich habe eben noch überlegt, ob ich die Enduro-Stiefel anziehen soll, aber das hätte ja noch beschissener ausgesehen. Boah, ich habe safe heute Abend Nackenschmerzen, sag ich euch, wie es ist. Ist das krank. Ich möchte mich natürlich auch einfach mal bedanken für den ganzen Support, den ich so in letzter Zeit erfahren habe. Ist ja nicht selbstverständlich, dass wenn man einfach so anfängt, irgendwie Videos hochzuladen, dass man da so supported wird. Finde ich wirklich, wirklich cool. Danke euch dafür. Und gerne weitermachen. Einfach sharen. Mit euren Freunden, Bekannten, Familie, Oma, Opa. Vielleicht sind die interessiert an einer R1, an einem Video. Wer weiß es. Junge, das ist doch nicht normal. Das war doch nur einmal kurz Gas gegeben. Was zum Fick? Ist das krank, Alter. Ich freue mich immer, wenn Fahrschüler auch grüßen. Einfach nett. Ich bin halt jetzt ewig kein Motorrad mehr ohne ABS gefahren. Deswegen weiß ich nicht, wie das so ist mit so einer krassen Bremsung. Ob ich das noch gut im Griff hätte. Aber also hinten fahre ich ja sowieso immer ohne ABS, bei der S und CR wie auch bei der Touareg. Aber vorne ABS zu haben, ist halt schon irgendwie was Nettes, ne? Junge, das ist nicht normal. Das ist krank. Also ihr habt jetzt meine First Reaction schon gesehen, hoffe ich. Da habe ich mir schon gedacht, was ist das für ein Höllengerät? Aber jetzt habe ich einfach mal ein bisschen mehr Gas gegeben. Das ist ja anders. Digga, das ist komplett anders. Wie kann man sowas freiwillig fahren? Ich würde mich damit so tot fahren, Alter. So umbringen, wirklich. Zickzack, boom, nächster Baum ist meiner, Alter. Wenn ich da mit Vollgas Kurvenballern gehen würde. Never ever würde ich mir das privat holen. Privat. Als wäre das hier ein Gewerbe, was ich hier gerade mache. Als wäre das hier gerade gewerblich, Freunde. Wir sind alles noch auf der Hobbyschiene, ja? Alles noch Hobbyschiene. Was mich jetzt schon abfuckt, ist, dass man immer hier vorne so reinrutscht. Oh, dass man sich eigentlich permanent irgendwie die Eier klemmt gefühlt. Das ist ein bisschen scheiße, sag ich euch ehrlich. Aber sonst, Yuki. Sitzposition bockt mich halt auch null. Ich krieg so Nackenschmerzen. Das ist so krass. Junge, Junge. Oh, ich werde so safe Nacken- und Rückenschmerzen haben heute Abend. Also ich weiß nicht, auf Dauer könnte ich das glaube ich nicht fahren. Ich müsste mal langsam hier ein bisschen irgendwie aus der Stadt rauskommen. Das wird ja auch für euch boring. Ich mache hier einen auf Berliner Street Rider. Junge, wie sitze ich denn auf dieser Karre drauf? Ist das gottlos. Ich finde aber auch die Hitzeentwicklung krass. Also klar bin ich jetzt viel langsamer in die Stadt gefahren. Aber was so von unten an Hitze raufkommt, Junge, das ist ja kein Vergleich zu meiner SMCR oder so. Hier kriegst du ja Fußheizung dabei, Alter. Integrierte Fußheizung gekauft. Crazy shit. Ja, okay, nevermind. Wir werden diese Kurve nicht fahren, weil sich hier alle strikt an die 30 halten. So wie es richtig ist. Haltet euch doch einfach mal an die Verkehrsregeln, meine Damen und Herren. Ein Kollege meinte einfach, Bruder, wheel die doch einfach, wenn du Bock drauf hast. Wheel die doch. Digga, nein, ich kann die nicht mal fahren. Wie soll ich die wheelen, hä? Wie soll ich die denn dann noch wheelen? Das ist ja gar nicht möglich. Mir wurde schon gesagt, dass die Kupplung klackert. Sie klackert auf jeden Fall. Oh, jetzt geht hier der Lüfter an. Junge, Flugzeug einfach auf einmal. Krank. Ehrlicherweise habe ich mir, glaube ich, eine scheiß Zeit rausgesucht. 17 Uhr, Feierabendverkehr. War nicht die beste Idee vielleicht, aber wie sagen wir so schön, Yuki. Alter. Ich habe richtig Respekt vor der Karre, ne? Ich hatte das noch nie.
hatte noch nie so viel Respekt vor einem Motorrad wie jetzt gerade. Das ist ja wirklich krank, was das an Leistung hat. Der Reifen hinten hat auch noch den Angststreifen seines Todes. Also selbst mein Kollege fährt diese Karre nicht auf Anschlag. Das kannst du auch nicht auf der Straße. Wie willst du das Ding auf der Straße auf Anschlag fahren? Das kann gar nicht funktionieren. Da bringst du dich und andere Leute einfach mit um. Aber wie macht man das denn jetzt mit Knie raus? Machen wir gleich mal einen machen wir gleich mal einen Knieschleiferkurs zusammen einfach, alle gemeinsam. In meinem YouTube-Video. Also ich alleine, aber ihr seid irgendwie dabei, so mäßig. Wäre doch auch eine Sache, oder? Ich schwöre euch, wenn ich wieder auf die SMCR steige, ich weiß nicht, wie ich fahren soll. Das geht gar nicht. Das ist einfach ein anderes, also das ist ja bodenlos. Ich verstehe, warum wenn Sportler entspannt fahren, warum die den machen, aber das ist nicht viel entspannter. Sag ich euch ehrlich, ich kriege trotzdem Nackenschmerzen. Ich schwöre, das ist auch einfach meine Meinung, ne? Egal welches Video ihr von mir seht, ich hau einfach das raus, was mir in den Kopf kommt. Ich will nichts beschönigen, kann gar nichts. Ich sage euch jetzt so, wie es ist, nach, keine Ahnung, einer Stunde fahren, nicht mal, halbe Stunde fahren, Digga. Es ist nicht mein Motorrad. Ich würde mir das privat niemals holen. Das Gas hat auch gar kein Spiel. Ich glaube nicht, dass das richtig ist, ehrlicherweise. Ich glaube, das muss ein bisschen Spiel haben. Ach, Digga, ich kann das nicht, ne? Ich kann so nicht fahren. Was? Junge! Ich hatte das noch nie bei einem Motorrad. Wie, kennt ihr das beim Auto? Man gibt Vollgas in einem sehr hochmotorisierten Auto, man wird so zurückgedrückt. Das hatte ich noch nie auf einem Motorrad. Klar hast du diesen Windwiderstand, du wirst so nach hinten gezogen ein bisschen. Aber Junge, hier ist das wirklich wie beim Auto, dass du diesen Druck merkst. Was ist das denn? Was ist das denn für eine kranke Scheiße, Junge? Hä? Das ist doch nicht mehr normal. Die sind doch nicht mehr normal. Du bist doch deppert. Um Drachenlord zu zitieren, what the hell? What is going on with your brain? Have you brain busted? Junge, ich auf der Karre hier, ich bin brain busted. What the fuck, Alter? Ich komm aus dem Staunen nicht mehr raus. Du Socke voll Popcorn, Alter. Was ist das denn hier? Wir chillen gerade. Ich komm nicht raus. Ich hab Adrenalinschub sein Vater gerade. Also nicht mal Adrenalin, wie heißt das? So euphorisch mäßig. Holy shit. Ich werde so ein Ding niemals ausfahren. Nie in meinem Leben würde ich so ein Ding ausfahren wollen. Nie in meinem Leben würde ich Knie schleifen damit. Nie. Was zum Feck? Was zum Henker, Alter. Wer seid ihr hier? Na, moin Jungs. Junge, warum ist hier jetzt überall 30? Du kannst hier nirgendwo mehr vernünftig Motorrad fahren. Es ist überall nur noch 30. Ah, Mann, ey. Ah. Junge, meine Knie tun weh. Oh. Ich bin alt. Mir tut ehrlich alles weh. Einfach. Ist das krank. So, wir haben zwar heute schon den anderen Tag, aber ich bin heute noch mal ein bisschen gefahren. Habe mich ein bisschen sicherer auf der Karre gefühlt. Es ist trotzdem geisteskrank, was da auf diesem Motorrad geht. Mein Fazit zu der Karre: komplett wild. Es ist vor allen Dingen komplett roh. Hier wird nichts reingeregelt. Ne? Wir haben keine Elektronik, keine Traktionskontrolle, kein ABS, gar nichts. Und es ist so verdammt wild. Ich würde mir das niemals selber holen. Ich glaube, wenn ich das Ding noch länger fahre und confidenter darauf werde, bringe ich mich irgendwann um. Deswegen lassen wir die schön in der Garage stehen und fahren damit ein paar Kaffeerunden, aber mehr auch nicht. Ich wünsche euch auf jeden Fall einen wunderbaren Morgen, Mittag oder Abend, je nachdem, wann ihr dieses Video schaut. Und wir hören uns beim nächsten Testride-Video oder whatever. Haut da rein.
die römpelt auch manchmal. Digga, wenn ich das Ding hätte, also, wenn es mir gehören würde, ich wäre nach 2 Wochen tot.